Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbbt nur einer, Mann, du weisch es. Also weisch du, de Meeschter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Ja, 6 gehen, Arbeit, Arbeiten. Wir sind hier und wie ihr seht, Paco Sweet Shop. Wir machen vorwärts. Meine Arbeiter sind da im Hintergrund, wie ihr seht. Ja, voll, wir sind am Aufbauen. Ja. Ruhe da hinten. Jungs, der Enrique bedroht die Pflanze mit der Knarre, Mann, dass sie schneller wächst, hä? Pacos Imperium GmbH AG. Sorry schnell, aber das ist schon CBD, oder? Ja, sicher. Alles legal, Bruder. Oder? Alles legal. Ah, eben, schon mal sagen. Nein, also wir sind hier, also wir sind hier sauber unterwegs, oder, Giele? Wir sind hier legal. Ja, wir zahlen Steuern und so Sachen sogar, Bro. Wir sind normale Menschen. Alles full. Hier noch ein bisschen, hä? Da hinten ist ziemlich schwache Arbeit geleistet worden, sehe ich. Hey. Hier haben wir schon ein bisschen aufgehängt, wie du siehst. Schau da zuhinterst, siehst du? Hier tut es Ah, ja. noch so ein bisschen trocknen und so, siehst du? Ja, was kannst denn du uns so bieten? Wir können sehr viel anbieten, alles, was mit Gras zu tun hat. Wir können ja auch, Interessant, ja. wir können auch mit Kokain können wir auch handeln. Marihuana könnt ihr auch ankaufen oder verkaufen. Also, wenn ihr sagt, so, könnt ihr das dann ihr Geld, oder? Ihr kauft zu uns Marihuana und wenn ihr Marihuana verkauft, macht ihr Geld. Der Verkauf macht man keinen Ankauf, also allgemein Konsumsachen machen wir keinen Ankauf, Marihuana, CBD Joint oder Weed, also Cannabisblätter, Hausblätter machen wir auch Ankauf, CBD-Blätter machen wir auch Ankauf. Ja, wäre das alles zusammen 140K, hättest du 20 CBD Joints, wäre 100K. Aber die sind auch ein bisschen naturwirkend, also die tun wirklich so Krankheiten heilen und so, die CBD Joints. Und der normale Joints, also Blue Dream und Green Gelato, ausgerechnet 20 Stück, 1000, also wäre das 20.000, wäre das 40.000 für 220, wären wir 140.000 K, also 20 CBD Joints, 20 Blue Dream und 20 Green Gelato Joints. Und das ist schon, also wenn ich das besser fahre? CBD für den Was ist, wenn wir jetzt Also nur CBD 20 wäre 100K, oder ich könnte 10. Noch einen Kaffee wollen oder etwas? Oh, nein, ist gut, ich habe noch eins. Ja, das ist gut. Matcha 5. So, bitteschön. Super. So, dann gehen wir runter, dann gebe ich euch noch das Paket mit. So, soll es gut, wem soll ich es geben? So, ich kann gerade den Kofferraum, wäre das möglich? Ja, das ist schon möglich. Kannst dem dort geben? Wie heisst der? Paco? Paco, genau. Super, in dem Fall nett Ciao. für euch Geschäft zu machen. Ade. Ade, miteinander. Kofferraum haben. Ja. Tschüss. Tschüss. Bro, was ist das jetzt gewesen? Aha! Hola, Banditos. Wie geht's Alle euch? zusammen, wie geht's? Sali, sali. Willkommen. Wir sind da, um ein bisschen reden mit euch. Machen Habt ihr wir schon das. Zeit? Ja, sicher. Sorry für die Super. Verspätung. Ja, dann noch ein Kein Problem. Ja, wir haben zwar ungern, wenn wir uns warten lassen, aber wir kommen jetzt nicht zum Namen gesagt. Ich weiss ja, pressiert, ja wirklich Vollgas gegeben. Alles gut, ja. Kann man zu euch irgendwo reinhocken? Ja, sicher, kann man nochmal rein. Super. Jungs, Madeleine ist da, die wollen mit uns reden. Gehen wir rein, die drin Ja, etwas trinken anbieten. Könnt ihr vielleicht noch die Können wir Tür öffnen? Also den Tor nochmal Ja, öffnen? sicher, ja. Ist zu, ja. Was geht, Jungs? Wenn ihr etwas trinken, essen? Ist gut, danke. Wir haben alle gegessen und getrunken vorher. Alles klar. Super. Warte schnell, muss der Hund noch schneller. Also, ich möchte mich gerne vorstellen. Ich Oma. bin der Urs Keller. Was hast du gerade gesagt? Alles gut, Jungs, alles gut. Er hat nur seinen Hund wollen wegpfeifen oder so. Irgendwie Jungs, hat er gesagt. nur 12 bitte reden, sonst ist es verdammt durcheinander. Und das machen wir. Also, Jungs, ich bin der Urs Keller. Wir sind mit Medellin-Quartier. Okay. Und es ist so, dass wir uns haben wollen mal vorstellen bei uns. Ihr wisst vielleicht, wir sind schon sehr, sehr lange in dem Staat. Sehr, sehr lang. Wir sind zwar jetzt untertaucht und jetzt wieder auftaucht und darum sind wir jetzt da bei euch. Ich dreh durch am Apfel! Wir wollen, dass ihr wisst, dass es jetzt nicht nur noch die Falafel gibt, sondern auch uns gibt. Das ist sehr Und schön. dass ihr nicht das Gefühl müsst haben, dass, wenn die Falafel dumm kommen und sie gross reden, dass sie die Einzigen sind, die gross können reden können. Wir schauen schon, dass die in der nächsten Zeit mal ihre Ladung, ihre Packung abbekommen. Ey, tut mir leid, dass ich kurz reingrätsche. Nein, alles Könnt gut, ihr mal kurz die alles Waffen? gut, ich sag das. Also das Einzige, was mir jetzt ja gar nicht gefällt, ist, dass zwei von deinen Jungs jetzt Waffen draus haben. Das geht gar nicht, Jungs. Ja, Ja, Waffe Steck ist bitte die Waffe weg. Sonst wird es ganz, ganz ungemütlich. Aber das werden wir natürlich nicht. Ja, sehr gut. Ja, ihr habt vielleicht auch schon von den Falafel gehört, sie unterdrücken momentan recht stark den Staat. Und das sind wir jetzt da, um das ganz sicher zu ändern. Mhm. Ich weiss nicht, wie ihr zu den Falafeln steht, aber wir stehen gar nicht gut zu ihnen. Wir geben dann keinen Penny für irgendeine Waffe und ich hoffe, ihr macht das auch nicht. Das heisst, ihr kommt auf uns zu, wenn ihr mal eine rechte Summe noch Geldwäsche, also zum Geldwaschen habt. Ja, voll. Vielleicht könnten wir dann vielleicht unter der 12 Route schnell dann noch drüber reden, das muss grad nicht jeder Das können wir gerne ein anderes Mal machen, ja, das stimmt, das können wir gerne machen. Ich habe jetzt nur eigentlich grundsätzlich auch gar nicht so viel Zeit. Ich habe nur wollen mal mit euch schnell reden, wissen, wer der Zwölfer ist. Und jetzt müsst ihr noch schnell deine Nummer haben. Dann wisst ihr, wo ihr euch meldet wegen der Geldwäsche. Und ja, Jungs, bleibt sicher und tönt ganz sicher nicht zu viel Business mit diesen Falafeln machen, weil denen geht es jetzt gleich nicht mehr so gut, bis wir prahlen. Nein, wir machen eigentlich gar kein Business. Natürlich. Also, dann wünsche ich euch einen schönen und guten Abend. Merci, vielmals. Ciao zusammen.